Lope de Vega, Sonnet Ohnmächtig, kühn und wütend sein, Rauh, zärtlich, offen und verschlossen, Wohlauf, totmatt, gestorben, quicklebendig, Treu, verräterisch, feig und beherzt, Fern vom Guten keine Ruhe, Keine Städte finden, Fröhlich, traurig, demütig, Stolz sein, Zorn schnaubend, Tapfer, feige, zufrieden, beleidigt, misstrauisch, Das Gesicht abwenden vom deutlichen Betrug, Gift schlürfen, als wäre es süßer Likör, Vergessen, was nützlich, Schätzen, was schädlich ist, Glauben, dass die Hölle ein Himmel ist, Leben und Seele der Enttäuschung weihen, Das ist Liebe, Wer es erfuhr, der weiß es. Er verharrt in der Übersteigerung seiner Liebe Und in der Maßlosigkeit seines Leidens In den Verließen der Seele Ruht schweigend die Wunde Doch hungrig verzehrt sie das Leben Das in meinen Adern eine Flamme nährt Die sich bis in das Mark erstreckt Die Glut trinkt wassersüchtig mein Leben Das liebende und abgezehrte Asche Schöner Kadaver der Feuersbrunst Ein Licht zur Schau stellt Welches in Rauch und Nacht erloschen ist Ich meide die Menschen Mir graut vor dem Tag Mit weithallender Stimme Verströme ich schwarze Klagen Die mein brennender Schmerz Dem tauben Meer zuschickt Meinen Seufzern gab ich die Stimme des Gesangs Verwirrung überflutet meine Seele Mein Herz ist das Reich des Schreckens Verwirrung überflutet